Knusprig knackige Ferrero Rocher Torte mit gerösteten Haselnüssen und einer Schoko-Buttercreme und die Auflösung am Ende des Videos, was in dieser XXL Rocher Kugel drin gewesen ist. Beginnen wir mit der klassischen russischen Buttercreme, die ich euch bereits auf meinem Kanal gezeigt habe. Dazu schlage ich eine weiche Butter auf Zimmertemperatur etwa 8 Minuten lang weiß, gebe eine Prise Salz und Aromen rein und wenn sie weiß geworden ist, gebe ich schlückchenweise gezuckerte Kondensmilch zu der Butter. Die klassischen Buttercreme-Rezepte aus der Ausbildung von der französischen, italienischen und der deutschen Buttercreme habe ich euch bereits gezeigt und verlinke sie nochmal unten mit den Zutaten zusammen in der Videobeschreibung. Wenn die russische Buttercreme fertig ist, gebe ich ein Glas Nutella Zimmertemperatur rein, um daraus eine Schoko-Buttercreme herzustellen, weil die Rocher-Kugeln an sich ja auch einen schokoladigen Kern haben. Man könnte aber auch mit einer Ganache arbeiten. Was eine Ganache ist und wie man sie fachlich richtig zubereitet, habe ich euch auch gezeigt und verlinke das Video ebenfalls unten drunter. Wenn die Buttercreme fertig ist, beginne ich damit, meinen Biskuit aus 6 Eiern in 3 Schichten zu schneiden. Wie man den klassischen Biskuit zubereitet, habe ich euch auch gezeigt, deswegen blende ich euch heute nur die Zutaten ein und verlinke das Video unten drunter, damit ich euch das jetzt nicht nochmal ausführlich zeigen muss sozusagen. Wichtig ist nur, dass der Biskuit auf dem Kopf gestellt auskühlt, damit er auch von allen Seiten gerade wird und dass man die untere Seite, die hier gerade oben zu sehen ist, tatsächlich später auch als die oberste Schicht auf der Torte wird, weil sie besonders gerade ist. Ob ihr euren Biskuit mit Milch, Läuterzucker oder Fruchtcremes einstreicht, damit die Biskuitböden weich werden, ist euch überlassen. Ich verwende heute ein Glas Apfelmus, in dem ich Vanillemark reingetan habe. Jetzt kommt die erste Schicht Buttercreme rein. Die Creme habe ich in 3 Teile geteilt, damit ich genug Creme habe, um später die Seiten einzustreichen. Die Haselnüsse habe ich im Ganzen gekauft, halbiert, geröstet, die Schale etwas abgemacht und gebe die Hälfte davon auf die Buttercreme drauf. Jetzt kommt der zweite Biskuit drauf, wieder von unten mit Vanille-Apfelmus bestrichen und streiche sie von oben auch nochmal mit Apfelmus, damit sie schön feucht und saftig bleibt. Auch hier verteile ich jetzt die zweite Schicht Buttercreme und gebe die restlichen gerösteten Haselnüsse drauf. Jetzt kommt der dritte Biskuitboden drauf, ebenfalls von beiden Seiten mit Apfelmus eingestrichen. Weil ich die Torte morgen mit zur Arbeit nehmen will und morgen früh nicht so viel Zeit habe für die Dekoration, dekoriere ich heute schon vor sozusagen und werde die Seiten morgen früh einstreichen. Dafür verwende ich 8 bis 10 kleine Rocher-Kugeln und eine große Rocher-Kugel, die jedes Jahr in den Wintermonaten in den üblichen Supermärkten verkauft wird. Diese muss man einfach aufmachen, die Plastikkugel abdrehen und dort ist die XXL Rocher-Kugel versteckt, die man einfach auf die Torte draufsetzen kann. Wenn die Schoko-Buttercreme über Nacht im Kühlschrank auskühlt, wird das Ganze nochmal etwas fester werden. Auf die andere Hälfte gebe ich geröstete Haselnüsse oder geröstete Mandeln, passen auch sehr gut dazu, drauf und stelle die Torte zum Kühlen in den Kühlschrank. Am nächsten Morgen mit einem warmen, feuchten Messer drumherum gehen, die Torte lösen und die restliche Buttercreme, die ich übrigens nicht über Nacht in den Kühlschrank gestellt habe, damit sie nicht so fest wird, einfach drumherum streichen. Wenn ihr das mit einer leicht nassen, warmen Palette macht, wird es viel glatter und ebener aussehen. Die Rocher-Kugeln sind aber an sich nicht glatt und nicht glänzend, deswegen finde ich so eine Struktur durchaus passend. Von unten habe ich jetzt auch noch ein bisschen Haselnüsse drauf gemacht und dann kann die Kaloriebombe angeschnitten werden. Der weiße Biskuit, den man auch mit Kakao verdunkeln kann, ist ein tolles Rezept, das mich seit der Ausbildung begleitet. Ich verwende nur dieses Biskuitrezept, wenn ich Biskuit backe. Die Buttercreme ist mächtig, aber so soll sie auch sein und die gerösteten Nüsse runden das Ganze perfekt ab. Wenn ihr dann am Ende die Rocher-Kugel aufbrecht, dann sind 4 weitere Ferreros versteckt.